Am ersten Tag nach dem Regen ist nicht der perfekte Bergtag. Warum? Wir haben nach dem Regen viel Feuchtigkeit in den Tälern liegen, an den Berghängen liegen. Sobald die ersten Sonnenstrahlen dann der starken Frühlings- oder Sommersonne diese Feuchtigkeit treffen, erwärmen sie die Luft, die feuchte Luft steigt auf und es bilden sich dann rasch Quellwolken, die dann die Berggipfel schon wieder in Nebel hüllen.